Meine Haare sind speziell. Ich benutze Schoko Shampoo von Nelson26. Schoko Shampoo. Es ist rein und frisch und Schoko kostet nicht so viel. Ich habe nicht so viel Geld. Schoko kostet nur 1 Mark 50. Schoko Shampoo. Für reine Haare, frische Haare, schöne Haare. Jeden Tag. Ich bin der Mann, der die Gummischuhe trägt. Und ich schlafe auf einem Sessel. Ich schlafe auf einem Sessel. Das ist ein alter Sessel. Oh, ich wache auf und ich stehe auf. Oh, wie sieht dieser Sessel aus? Er ist alt, sehr alt und dreckig. Dieser Sessel ist alt und dreckig. Sehr dreckig. Was ist das? Was fällt auf den Sessel? Oh, das ist Geld. Das ist Geld. Das ist Patergeld. Das fliegt vom Himmel und fällt auf den Sessel. Ach, das ist Geld. Das kommt aus dem Himmel. Das ist noch ein Stuhl. Noch ein Sessel. Aber dieser Sessel ist grün. Ja, dieser Sessel ist grün. Ich stehe auf den Sessel. Und oh, was ist das? Das ist noch Geld. Aber das ist nicht Papiergeld. Das ist grün Geld. Das ist nicht Papiergeld. Das ist Kleingeld. Oh, schau mal das Geld an. Das fliegt aus dem Himmel. Ich ziehe mir den Schuh aus. Hallo. Ich winke mit meinem Fuß. Und ich ziehe mir den Schuh wieder an. Hoppla. Mein Schuh ist gefallen. Ach nein. Mein Gummischuh wird schmutzig. Mein Gummischuh wird schmutzig. Okay. Ich ziehe mir den Schuh noch einmal an. So. So. Oh, come on. So. Okay. Das ist viel besser. Viel besser, ja. Da ist das Geld. Das ist das Geld. Und ich fahre mit dem Fahrrad. Ich fahre weiter mit dem Fahrrad. Aber mein Gummischuh ist schmutzig. Ich fahre mit dem Fahrrad. Oh, da. Ich gehe zu einem Staubsauger. Ich sauge den Staub von meinem Schuh weg. Da ist der Staubsauger. Das ist der Staubsauger. Ja. Oh. Oh, das ist viel besser. Ja. Ich sauge den Staub weg mit einem Staubsauger. Und ich fahre weiter. Jetzt ist mein Schuh nicht so schmutzig. Ich fahre mit meinem Schuh, meinem sauberen Schuh weiter nach Hause. Ja, ich fahre nach Hause. Ach, das ist viel besser. Mein Schuh ist nicht mehr schmutzig. Er ist sauber. Tschüss, Klasse. Von dem Mann, der die Gummischuhe trägt. Ich fahre mit dem Mann, der die Gummischuhe trägt. Er kennt nicht mehr. Ich fahre mit dem Mann, der die Gummischuhe Sung汝sie zona. Er macht esen, der Typ seine Nachstaub hat.